Es ist 14 Uhr in der Nacht. Ein Neuer! Was ist der? Ich seh ihn! Sieht gesund aus! Ja, Konkurrenz für dich, mein Lieber. Halt! Und fruchtig! Punica! Punica? Lemo sagt, hey, Punica! Super gegen Durst, voller gesunder Früchte. Punica. Punica für alle! Prima! Und wer nimmt uns? Punica, denn clevere Kids schlucken nicht alles. Punica!